Heit schauen mer uns e Stückerl von der Rothofenmusi o, und zwar ganz e bekannts, der Jubiläumsmarsch. Ja, jetzt spielen mer den Anfang o, die Melodie, dann glaub ich, kennt's eh wieder jeder das Stück. Auf der vierten Reih haben wir unseren Stopp-Dreiklang, das ist der Vierer auf dem Gleichton. Dann Tonleiter. Und eins zur Mitte. Eins runter, zwei runter. Dann gehen wir eins früher auf Zug und nochmal eins runter. Dann ganz unten. Wer kein Versetzte oder 50er hat, spielt er den zweistimmig. Und wer ein Versetzte oder 50er hat, dreistimmig. Dreier geht dann rauf. Am besten mit 2, 4, 5. Fünfer liegt, ganz runter. Dreier noch weiter. Und wieder rüber zur vierten Reih mit unserem Haltebogen. Eins runter, Zug noch weiter runter. Ganz unten. Drei. Und jetzt muss man mit gleich den Zeige auf den Gleichton bringen. Jetzt kommt nämlich der typische Rothofenschluss. Ja, also das Kasterl, was wir sonst immer bei den Barschenschlüsse alles dreistimmig gehabt haben, mit 3, 4 und 4, 5, machen jetzt Zeige allein. Das bleibt 3, 4, 4, 5 und dann ist wieder einstimmig dann. Also 2, 3 geht dann noch heim und dann der Zeige wieder allein. Über die zweite Reih. Schon sind wir im zweiten Teil. Zeige für den Gleichton war die Lage. Der Schneemann fangt an, den müsst man fast dreistimmig durchziehen, dass er richtig cool rothofenmäßig klingt. Mit 1/16 Auftakt, der drüber, Drehgriff, 2, 3, 5 liegt. Dann gehen wir auf den 2, 4 mit Nachbarton, Tegernseer ohne Gleichton. Das war unser Rahmen und das ist unser, wie beim Kathrinbarschen, der, oder die Umkehrung Nummer 1 von der ersten Reih, aber jetzt in der hohen Lage, zweite Reih. Nochmal den Anfang. Drehgriff mit 3, 5 und 2 liegt. Eins runterrutschen. Nochmal das, was wir vorher gehabt haben. Und liegen wir. Zurück. Dreh. Am Schluss bin ich. Und dann noch zu den Stempelgriff und die machen wir natürlich aus Gewohnheit alles mit. Wenn's zwickt, wenn das zu weit weg ist und schön geht, kann man den fünf einmal allein spielen. Wenn mal einer allein drin ist. So, dann sind wir schon im dritten Teil. Weil dann ist wieder Drehgriff spielen. Ha? Zug. Über die zweite Reih zum Gabelgriff, diesmal mit 2, 4. Da werden wir jetzt ein bisschen schummeln mit dem 2, 3. Kasterl runterspielen. Wir schirmen gleich den 2, 3, weil der so weit weg ist. Eins runter. Da die auch gleich wieder raufgehen. Da kann man jetzt schirmen. Oder liegen lassen, der ist jetzt, jetzt sind wir ja schon in der Mitte von der Reih. Zug, raus nochmal. Gabelgriff gibt en 2, 4. Und wieder wie von vorne. Vierer. Über die. Und jetzt können wir liegen bleiben. Auftakt, machen wir eine Oktave. Da fällt natürlich der Düffel 2 weg. Jetzt bin ich zu weit raufgekommen, schaut, dass wir unten bleiben. Ja. Haben wir alles besprochen vom Jubiläumsbarschen, dann können wir mal schön durchmusizieren.